Mein alter Freund, diesen Brief beginne ich mit einigen Worten. My old friend, I start this letter with a few words. My old friend, I start this letter with a few words. Mein alter Freund, diesen Brief beginne ich mit einigen Worten, die du mal zu mir sagtest. Eine ruhige Seele wie du braucht einen ruhigen Ort. Which you once said to me, a calm soul like you needs a calm place. Which you once said to me, a calm soul like you needs a calm place. Die du mal zu mir sagtest. Eine ruhige Seele wie du braucht einen ruhigen Ort. Wir lachten, witzelten, und wenngleich ich nicht mehr weiß. We laughed, joked, and even though I don't know anymore. We laughed, joked, and even though I don't know anymore. Wir lachten, witzelten, und wenngleich ich nicht mehr weiß. Was uns erheiterte, so vergaß ich nie deine Worte. What cheered us, I never forgot your words. What cheered us, I never forgot your words. Was uns erheiterte, so vergaß ich nie deine Worte. Ich hatte nie beabsichtigt, dergleichen zu finden. I had never intended to find such like this. I had never intended to find such like this. Ich hatte nie beabsichtigt, dergleichen zu finden. Ich weiß auch nicht, ob du dich deiner Worte erinnerst. As well as I don't know if you remember your words. As well as I don't know if you remember your words. Ich weiß auch nicht, ob du dich deiner Worte erinnerst. Gewiss jedoch wird es dich freuen, wenn ich dir nun schreibe. However, you will certainly be happy if I write to you now. However, you will certainly be happy if I write to you now. Gewiss jedoch wird es dich freuen, wenn ich dir nun schreibe, dass ich an einem Ort meiner Seele Frieden finden konnte. That I have found at a place my soul's peace. That I have found at a place my soul's peace. Dass ich an einem Ort meiner Seele Frieden finden konnte. Es ist der vielleicht etwas unruhige, aber stille Fluss. It is the perhaps somewhat restless but quiet river. It is the perhaps somewhat restless but quiet river. Es ist der vielleicht etwas unruhige, aber stille Fluss, der durch das Dorf fließt, dem der Dank dafür gebührt. That flows through the village to whom the thing is owed. That flows through the village to whom the thing is owed. Der durch das Dorf fließt, dem der Dank dafür gebührt. Wann immer ich aus meinem Heim mit dem blauen Dach auf ihn schaue, whenever I look at it from a home with a blue roof, whenever I look at it from my home with a blue roof, wann immer ich aus meinem Heim mit dem blauen Dach auf ihn schaue, kehrt in mich eine Gelassenheit, welcher meine Worte nicht gerecht werden können. A serenity rises in me, which my words cannot do justice to. A serenity rises in me, which my words cannot do justice to. Kehrt in mich eine
Gelassenheit, welcher meine Worte nicht gerecht werden können. Ich möchte schließen, indem ich mir erlaube, dich ein weiteres Mal zu zitieren. I would like to close by allowing myself to quote you once more. I would like to close by allowing myself to quote you once more. Ich möchte schließen, indem ich mir erlaube, dich ein weiteres Mal zu zitieren. Wenn ich dich im nächsten Winter besuchen werde, ward mir geschrieben. When I visit you in the next winter, was written to me. When I visit you in the next winter, was written to me. Wenn ich dich im nächsten Winter besuchen werde, ward mir geschrieben. Und so verbleibe ich in Hoffnung um unser beider Wohl. And so I remain in hope for both of our well-being. And so I remain in hope for both of our well-being. Und so verbleibe ich in Hoffnung um unserer beider Wohl und in Erwartung des ersten Schnees and in anticipation of the first snow and in anticipation of the first snow und in Erwartung des ersten Schnees.